Schön, dass du da bist. Ich grüße dich. Heute wird stichfest und natürlich, denn es gibt stichfesten Joghurt ganz ohne großen Aufwand. Mit nur wenigen Zutaten entsteht ein milder Joghurt. Er ist einfach gemacht, ganz ohne Zusatzstoffe und perfekt für alle, die gerne wissen wollen, was drin steckt. Hier gibt es auch garantiert keine produktionsbedingten, nicht deklarationspflichtigen Zusätze. Er passt einfach in jede genussvolle Küche. Jetzt brauchst du nur einen ausreichend großen Topf, der direkt auf den Herd kann. Dort kommen 2 Liter frische Milch hinein. Ich bevorzuge Bio-Qualität. Sie ist zwar vermeintlich teurer, doch gemessen am Wohl von Mensch, Tier und Umwelt die günstigere Wahl. Der Fettgehalt kann bei 1,5 bis 3,8 liegen, je nachdem wie cremig dein Joghurt später werden soll. Falls dir diese Menge übrigens zu viel ist, kannst du sie natürlich ganz wunderbar reduzieren und an deine Bedürfnisse anpassen. Auch kleine Portionen Joghurt gelingen damit wunderbar. Hier siehst du noch die Rahmschicht von nicht homogenisierter Milch. Während die Milch langsam auf etwa 80 bis 90 Grad erhitzt, kannst du schon deine Gläser vorbereiten. Koche sie dafür gründlich mit heißem Wasser aus, natürlich samt Deckel und allem, was du später zum Abfüllen brauchst. Wie die Schöpfkelle und einen Trichter, sodass alles auch hygienisch ist, wenn der Joghurt später eingefüllt wird. Das ist wichtig für die Haltbarkeit, denn eine gute Vorbereitung sorgt nicht nur für längere Haltbarkeit, sondern macht die Herstellung auch entspannter. Sodass sie fast vollständig sterilisiert sind, lass die Gläser und alles ruhig 10 Minuten stehen. An dieser Stelle darf die Milch auf dem Herd natürlich nicht in Vergessenheit geraten. Sie braucht stetig ein wenig Aufmerksamkeit. Deswegen rühre zwischendrin immer wieder sanft um, damit sich der Topfboden nicht anlegt oder sogar verbrennt. Auch das Überlaufen passiert schneller als man meint. Also immer in der Nähe bleiben und behalte vor allen Dingen die Temperatur im Blick. Die ausgekochten Gläser sollten nicht abgetrocknet, sondern einfach auf einem sauberen Küchentuch abgestellt und in Ruhe abtropfen gelassen werden. Das ist hygienischer und frei von Fusseln oder Keimen, die sich sonst leicht beim Abtrocknen einschleichen können. Das gilt natürlich auch für die Deckel und dein gesamtes Arbeitsmaterial. Wenn die Milch kurz vor dem Kochen ist, das siehst du, indem sie langsam anfängt zum Sieden. Die Temperatur liegt hier bei ca. 80 bis 90 Grad. Das kannst du auch ganz einfach mit einem Küchenthermometer überprüfen. Solche Thermometer sind auch wirklich nicht teuer, aber verdammt hilfreich, wenn man vieles selber macht. Gerade wenn du öfters Joghurt oder andere Milchprodukte selbst machst. Den Link zu meinem verwendeten stelle ich dir in die Infobox unter dem Video. Ziehe danach den Topf vom Herd und lasse die Milch auf etwa 40 Grad abkühlen. Je nach Außentemperatur dauert das Abkühlen etwa 45 Minuten, manchmal mehr, manchmal auch etwas weniger. Danach messe nochmal die Temperatur, um sicherzustellen, dass die Milch garantiert auf etwa 40 bis 45 Grad abgekühlt ist. Denn bei mir ist es jetzt auch gleich soweit. Jetzt benötigen wir einen Becher Naturjoghurt als Starterkultur. Das Ganze natürlich idealerweise in Bio-Qualität und mit einem Fettgehalt von 3,5%. Achte unbedingt darauf, dass der Joghurt lebende Milchsäurebakterien enthält. Diese sind entscheidend für die Fermentation. Produkte mit der Kennzeichnung mit lebenden Kulturen oder enthält aktive Bakterienkulturen sind dafür optimal geeignet. Die etwa 150 Gramm Naturjoghurt werden nun ohne Umschweife zur lauwarmen Milch gegeben. Rühre ihn behutsam, aber gründlich ein, bis es sich vollständig aufgelöst und gleichmäßig in der Milch verteilt hat. Damit werden die Milchsäurebakterien aktiv und können sofort mit ihrer Arbeit beginnen. Und dann kommt die wohl wichtigste Zutat für unseren stichfesten Joghurt, ein paar Tropfen Lab für eine ganz besonders schöne feine Textur. Hier ist es wichtig, sich genau an die Angaben in der Packungsbeilage des verwendeten Labs zu halten, denn je nach Konzentration kann die empfohlene Menge variieren.
Ich selbst nehme in diesem Fall 5 Tropfen. Das hat sich für mich bewährt und ergibt eine schön stichfeste, aber nicht gummiartige Konsistenz. Wenn du gerne selbst Dinge herstellst, lohnt sich die Anschaffung von Lab auf jeden Fall. Auch das Lab wird einfach durchgerührt. Übrigens, eine Kombination aus beiden ist wichtig. Die Milchsäurebakterien aus dem Joghurt sorgen für den typisch frischen Geschmack und der natürlichen Fermentation. Und das Lab unterstützt die Eiweißgerinnung, was dem Joghurt seine stabile, löffelfeste Konsistenz verleiht. Dann brauchst du nur noch deine Gläser, denn es geht jetzt an die Abfüllung. Ich fülle diese nicht bis zum Rand, denn so lassen sie sich später wunderbar mit etwas Obst garnieren. Das ist perfekt zum Mitnehmen oder auch als kleiner Genuss im Alltag, auch für unterwegs oder bei der Arbeit. Besonders praktisch, du kannst auch gefrorene Früchte verwenden, denn sie kühlen den Joghurt leicht und sorgen beim Auftauen für eine feine Fruchtschicht, ganz ohne zusätzlichen Aufwand. Die abgefüllten Gläser stelle ich in meine super praktische Styroporbox, denn ein teurer Joghurtbereiter ist wirklich überhaupt nicht nötig. Diese Methode ist nicht nur energiesparend, sondern hält die Temperatur auch wunderbar konstant bei etwa 30 Grad. Es wäre auch mehr möglich. So kann dann der Joghurt ganz in Ruhe fermentieren, ohne Strom und ganz ohne Hektik, genauso wie ich es liebe. Und ein kleiner Trick, wie du das Ganze noch ein bisschen optimieren kannst, den zeige ich dir gleich. Dafür erhitze ich im Wasserkocher etwas Wasser auf ca. 45 Grad. Das gebe ich dann in meine Wärmflasche. Diese lege ich dann in die Styroporbox zu den Joghurtgläsern, denn so bleibt die Temperatur stabil und auch angenehm warm. Da haben sie schön kuschelig. Und dann kommt natürlich der Deckel auf die Box und es dürfen die Milchsäurebakterien für die nächsten 8 bis 10 Stunden ganz in Ruhe ihre Arbeit machen. Ohne Strom, ohne Aufwand, aber mit ganz viel Wirkung, wie ihr gleich sehen werdet. Am nächsten Morgen lässt sich bereits erkennen, dass der Joghurt fest geworden ist. Das ist ein gutes Zeichen dafür, dass die Fermentation erfolgreich war. Jetzt kommt er noch für mindestens 4 Stunden in den Kühlschrank. Diese Kühlphase ist wichtig, damit er vollständig ausreift und seine stichfeste Konsistenz stabilisiert und sein volles Aroma entwickelt. Danach ist er natürlich bereit zum Genießen, pur oder auch mit deinen Lieblingstoppings. Aber auch als Basis für Dips und Dressings ist er sehr gut geeignet. So ist der Joghurt nun etwa 7 Tage haltbar, wenn er gut gekühlt und sauber gearbeitet wurde. Wichtig ist, dass die Gläser verschlossen sind und bei einem größeren Glas stets mit sauberem Besteck entnommen wird. Je nach Fettgehalt, Säure und Temperatur kann die Haltbarkeit auch deutlich länger sein, entwickelt dann aber mit der Zeit eine intensivere Note. Hier siehst du auch deutlich, dass der Joghurt seine feste Konsistenz behält, wenn man durchgerührt hat. So wünsche ich dir nun viel Freude beim Selbermachen, gutes Gelingen, guten Appetit, lasst es euch wie immer gut gehen. Pfiat's euch!